Warum tun wir uns das eigentlich wieder und wieder an? Sich Abend für Abend online zerfetzen lassen, GG easy im Chat schreiben, aber Bissspuren in der Tastatur hinterlassen. Am nächsten Tag sitzt man wieder da, freiwillig für hin und wieder mal einen Win. Was ist die Motivation von kompetitiven Spielern und was passiert dabei in deinem Kopf? Nach meinem letzten Video über die 5 Spielertypen wird genau das in den Kommentaren dutzende Male gefordert. Also habe ich mich rangesetzt und mir durchgelesen, was Forschung, Psychologen und Studien aus den letzten 30 Jahren dazu sagen. Und was dabei rauskommt, ist ziemlich spannend, denn kompetitive Spieler entsprechen nicht ihrem Stigma. Sie sind auch nicht einfach nur eine Untergruppe der anderen Klassen, die ich im letzten Video definiert habe. Sie sind etwas ganz Eigenes, mit einer eigenen Psychologie, eigenen Antrieben und erkenntnisreichen Mechanismen dahinter. Deshalb verdient dieser Spielertyp ein eigenes Video. Ein Kommentar hat ihn den Wettkämpfer genannt. Perfekt, das werden wir genauso übernehmen und gehen rein. Mein erster Gedanke war, kompetitive Spieler gehören doch eigentlich zum Beweiserbringer. Kurz zur Einordnung für alle, die das letzte Video noch nicht gesehen haben. Der Beweiserbringer ist jemand, der schwere Spiele wie Dark Souls spielt, um sich selbst zu beweisen, dass er etwas hinbekommt. Man stirbt dort ja auch hunderte Male und bleibt trotzdem dran, für das Gefühl, wenn man es dann doch geschafft hat. In dem Fall steckt dahinter ein Mechanismus, den der Psychologe Albert Bandura schon in den 70ern beschrieben hat. Er hat untersucht, wie Menschen das Vertrauen entwickeln, dass sie Dinge im Leben hinbekommen. Das nennt sich übrigens Selbstwirksamkeit und kann dabei helfen, deine Motivation und dein Selbstvertrauen zu verbessern. Seine Erkenntnis: am stärksten baut man dieses Vertrauen auf, wenn man etwas schafft, das vorher unmöglich erschien. Meisterschaftserfahrungen hat er das genannt. Du stirbst in Dark Souls ja hunderte Male, wie eben schon erwähnt, und beim 101. schaffst du es dann doch. Und am Ende liegt da ein toter Boss und du weißt ganz genau, dass du das warst. Das Spiel hat sich dabei nicht verändert oder an dich angepasst, du bist einfach besser geworden. Je länger ich darüber nachgedacht habe, desto weniger hat es zu League- oder Counter-Strike-Spielern gepasst. In Dark Souls, wie gesagt, gibt es diesen einen Boss, der irgendwann liegt und einen Abspann und ein Ende, aber in League of Legends gibt es das alles nicht. Da resettet sogar jede Season dein Rang, deine Leistung wird quasi regelmäßig wieder eingestampft und trotzdem kommen die Leute zurück. Über Jahre und Jahrzehnte. Und dazu kommt noch das Matchmaking. Das System versucht dich gegen Gegner zu stellen, die ungefähr gleich gut sind wie du. Wenn du besser wirst, schickt dir das System dann also schwerere Gegner. Objektiv und messbar bist du eigentlich besser, aber das Spiel fühlt sich nie leichter an. In Dark Souls wird derselbe Boss irgendwann immer leichter und leichter. Im kompetitiven Multiplayer wirst du besser und das Spiel bleibt eigentlich unberechenbar. Also muss hier etwas ganz anderes laufen. Und um das zu verstehen, müssen wir uns zuerst anschauen, was mit einem passiert, wenn man in einem System spielt, in dem man statistisch gesehen die meiste Zeit verliert. Denn egal in welchem Modus, in Teamspielen wie League oder Counter-Strike sorgt das Matchmaking dafür, dass sich deine Siegesquote langfristig bei ungefähr 50% einpegelt. In Battle Royale Spielen wie Fortnite oder Warzone ist deine rechnerische Siegeschance ein einziges Prozent, weil 100 Spieler auf eine Karte geworfen werden und nur einer übrig bleibt. Und in Deathmatch-Modi oder Frei für alle geht es gar nicht primär um den Sieg, sondern um deine eigene Leistung in einzelnen Kämpfen, also deine KD. Wie viele Abschüsse zu Toten hast du? Also egal wie man es dreht, die meiste Zeit verliert man. Verlieren im Allgemeinen fühlt sich sogar noch schlimmer an, als es eigentlich müsste. Und dafür gibt es einen psychologischen Grund, der Verlustaversion genannt wird. In den 70ern haben 2 Psychologen, Daniel Kahnemann und Amos Tversky, herausgefunden, dass wir Verluste ungefähr doppelt so stark empfinden wie Gewinne gleicher Größe. 100 Euro zu verlieren tut ungefähr doppelt so weh, wie 100 Euro zu gewinnen sich gut anfühlt. Kahnemann hat dafür später sogar einen Nobelpreis bekommen. Und das Prinzip gilt überall, also auch beim Zocken. Ein verlorenes Match bleibt also doppelt so lange im Kopf wie ein gewonnenes. Und du kennst das sicherlich auch. Wenn man gewinnt, freut man sich zwar kurz, aber es wird schnell zur Selbstverständlichkeit. Vielleicht projiziert man sogar nach außen und für dich lag es dann an dem Schwitzer im Team, der das Match quasi allein entschieden hat. Verliert man, lag es oft an einem selbst und man nimmt es persönlicher. Gewinne werden nach außen verschoben und Niederlagen nach innen genommen. Eine ziemlich ungesunde Buchführung, aber psychologische Intuition für uns. Und für alle, die jetzt schreiben wollen, ja, was ist eigentlich mit den Leuten, die im Chat rumflamen und nach dem Match noch 3 Freundschaftsanfragen verschicken, um
jemandem zu erklären, wie schlecht der gespielt hat, die sind nicht unbedingt die Ausnahme, die sind eher der Extremfall und der beste Beweis. Denn diese Person spürt den Verlust wahrscheinlich am stärksten und weiß sich nicht anders zu helfen, als den Frust bei anderen abzuladen. Das entschuldigt das Verhalten nicht, aber es erklärt es. Mehr dazu übrigens im nächsten Video zum Thema toxisches Verhalten in Videospielen. Jetzt haben wir erstmal die Ausgangslage, also nochmal die Frage, warum spielt man das trotzdem? Um das zu verstehen, müssen wir kurz ins Casino. Aber keine Sorge, ich stelle Casinos nicht mit Gaming gleich. Aber seit den 70ern gibt es ein gut erforschtes Phänomen, das Near-Miss-Effekt heißt. Auf Deutsch beinahe Gewinneffekt. Wenn ein Spieler am Automaten fast gewinnt, also 2 Kirschen plus eine knapp daneben, reagiert das Gehirn fast genauso wie bei einem echten Gewinn. Dopamin wird ausgeschüttet, das Belohnungs- bzw. Erwartungssystem springt an und man will sofort nochmal. Denn bestimmt klappt es beim nächsten Mal, wenn es gerade eben so knapp war. Eine Studie von Luke Clark in der Fachzeitschrift Neuron hat 2009 sogar mit Hirnscans belegt, dass bei beinahe Gewinnen dieselben Belohnungsregionen feuern wie bei echten Gewinnen. Den Teil im Kopf, der diese Vorgänge steuert, interessiert es gar nicht so genau, ob er gerade gewonnen oder verloren hat. Die Erwartung und das knappe Ergebnis reicht schon aus. 2017 hat ein Forschungsteam um Chanel Larche von der Universität Waterloo das gleiche Phänomen für ein Videospiel untersucht, nämlich Candy Crush. 57 erfahrene Spieler haben eine halbe Stunde gespielt, während Herzfrequenz, Hautleitwert und subjektive Gefühle gemessen wurden. Das Ergebnis: Wenn Spieler ein Level nur um 1 oder 2 Züge verpasst haben, waren sie nicht nur frustrierter, sondern hatten gleichzeitig auch einen stärkeren Drang weiter zu spielen als nach einer ganz normalen Niederlage. Der Beinahe-Gewinn funktioniert in Videospielen also ähnlich wie an Spielautomaten. Natürlich muss man hier ehrlich sagen, das ist ein Mobile Game, das spielmechanisch viel näher an einem echten Spielautomaten liegt als Valorant oder League. Ob der Effekt also in kompetitiven Multiplayer-Spielen genauso stark greift, ist wissenschaftlich noch nicht direkt untersucht. Wenn man aber in die eigene Erfahrung schaut und wie es sich anfühlt, nach einer verlorenen Runde mit 12:13 nochmal joinen zu wollen, liegt der Verdacht nahe, dass da derselbe Mechanismus arbeitet. Und kompetitive Multiplayer-Spiele sind voll mit solchen Beinahe-Gewinnen. Du warst in Fortnite auf Platz 2 und bist im Endkampf gestorben. Du hattest den League schon fast gewonnen und die andere Seite kam in letzter Sekunde plötzlich doch noch zurück. Selbst wenn man von einem Rundensieg weit entfernt ist, sind die meisten Duelle ziemlich knapp. Was objektiv eine Niederlage ist, ist neurologisch ein halber Gewinn. Das Gehirn lernt nicht, ich habe verloren, ich höre jetzt lieber auf damit, sondern durch die Antizipation auf den Sieg, der zum Greifen nah erschien, behalten wir für sehr lange Zeit den Optimismus. Aber damit ist die Geschichte noch lange nicht komplett. Es gibt auch Peak-Momente. Ein perfekter Schuss, eine Aktion, die das ganze Team gerettet hat. Diese Momente kommen nicht oft, vielleicht einmal pro 10 Spiele oder noch seltener, aber wenn sie kommen, spürt man für ein paar Sekunden ein Gefühl von absoluter Kompetenz, das im normalen Alltag fast unmöglich zu erleben ist. Und in kompetitiven Multiplayern kommt noch etwas hinzu: Man war besser als jemand anderes. Ein echter Mensch, der sich genauso angestrengt hat wie du und du hast ihn dominiert. Studien zeigen sogar, dass Menschen bei Siegen gegen andere Menschen messbare Testosteronpeaks haben. Wettkampf gegen andere ist eine der ältesten Formen, seinen Platz in der Gruppe zu checken und eine der befriedigendsten, wenn man gewinnt. In diesen Peak-Momenten greifen zusätzlich 2 psychologische Mechanismen gleichzeitig. Der erste ist Flow, ein Begriff aus den 70ern mal wieder von einem ungarischen Psychologen, dessen Vorfahren offenbar allergisch gegen Vokale waren. Ich versuche das erst gar nicht, den Namen auszusprechen. Hier ist er eingeblendet. Er hat herausgefunden, dass Menschen dann am glücklichsten und versunkensten sind, wenn die Herausforderungen genau zur Fähigkeit passt. Zu leicht, man langweilt sich. Zu schwer, man frustriert. Genau richtig, man vergisst die Zeit und in Peak-Momenten bist du im absoluten Flow. Der zweite Mechanismus ist die Meisterschaftserfahrung aus Kapitel 1, das Bandura-Prinzip. Beim Beweiserbringer gibt es die große Meisterschaftserfahrung, also einen besiegten Boss, und beim kompetitiven Multiplayer-Spieler gibt es die kleine Version davon. Wenn zum Beispiel der Schuss gesessen hat und die Sachen, die wir davor besprochen haben, das ist häufiger und wirkt kürzer in dem Fall, aber im Kern ist es dasselbe Gefühl. Man hat sich gerade bewiesen, dass man es eben kann, was die Belohnung für dein Gehirn sogar wertvoll für dich macht, weil sie sich eben verdient anfühlt. Und wenn nicht, dann war es eben ein Modder. Spaß beiseite. Bis hierhin haben wir viel über Belohnungen und Momente geredet. Aber das erklärt natürlich noch nicht alles, denn kompetitive Spieler bleiben oft jahrelang oder jahrzehntelang im selben Spiel.
tausende Stunden in League, Counter-Strike oder Rocket League. Und das hat einen Grund, den man leicht übersieht. Wenn man lang genug dabei bleibt, passiert etwas. Das Spiel wird irgendwann Teil davon, wer man ist. Man ist nicht mehr jemand, der Computer spielt, man ist League-Spieler. Das ist psychologisch ein riesengroßer Unterschied. Eine Tätigkeit ist etwas, das man tut. Eine Identität ist etwas, das man ist. Mal wieder eine bahnbrechende Erkenntnis. Ich weiß, und hier gibt es eine interessante Gemeinsamkeit mit dem Beweiserbringer aus dem letzten Video. Auch Dark Souls-Spieler identifizieren sich stark über ihr Spiel. Die tragen Dark Souls-T-Shirts, verwenden Begriffe aus dem Spiel im Alltag und erkennen sich gegenseitig an geteilter Sprache und Memes. Das Spiel ist Teil ihrer Identität und gleichzeitig Eintrittskarte in eine Community. Beim kompetitiven Multiplayer-Spieler funktioniert das genau gleich, nur ohne natürlichen Endpunkt. Der Souls-Spieler kann theoretisch irgendwann sagen, ich hab's durch, und der League-Spieler eben nicht. Und dadurch wird die Identität bei kompetitiven Spielern sogar noch klebriger, wenn man so will, weil sie nicht wirklich abgeschlossen wird. Man ist League-Spieler, solange man spielt, und manchmal auch noch danach. Damit sind wir eigentlich auch schon beim nächsten Punkt, denn wenn Identität und Zugehörigkeit so zentral sind, dann reden wir über viel mehr als nur ein Hobby. Wer jemals um 22 Uhr in einen Discord-Call mit 3 Kumpels gegangen ist, um ein paar Runden Valorant zu spielen, weiß, worüber wir hier eigentlich reden. Das Spiel ist in dem Moment eigentlich Nebensache. Die Hauptsache ist, dass man gemeinsam lacht, sich gegenseitig flamet und über den Tag redet und abends vor allem nicht so allein ist. Das Zocken ist der Rahmen, der Inhalt ist die Verbindung zu den anderen. Eine Studie aus 2025 im Fachjournal Comprehensive Psychiatry hat fast 15.000 Gamer befragt und die kompetitiven Spieler genauer angeschaut. Ergebnis: Sie zeigten ein psychologisch ausgeglichenes Profil. Sie waren nicht süchtiger, nicht depressiver und nicht einsamer als der Durchschnitt. Die 2 stärksten Motivationen: Wettkampf und soziale Verbindungen. Und weil das Thema Sucht bei Gaming gern überdramatisiert wird, kurz zur Einordnung: Die große Meta-Analyse zu Gaming Disorder von Stevens und Kollegen 2021 mit über 220.000 Teilnehmern kommt auf eine weltweite Prävalenz von rund 3%. Bei methodisch strengeren Studien sogar eher nur 2%. Zum Vergleich: Alkoholabhängigkeit liegt weltweit bei über 5%, in Deutschland bei über 8%. Die Panikmacherei im Fernsehen hat sich einfach die falsche Zielgruppe gesucht. Zurück zum sozialen Aspekt. Von außen wird das alles sehr unterschätzt. Ein Vater sieht seinen Sohn oder seine Tochter mit Headset vorm Rechner und denkt sich, die zocken allein. Aber der Sohn oder die Tochter ist mit 4 Leuten im Voice-Chat, die sie teilweise seit Jahren kennen. Manche davon haben sie nie im echten Leben getroffen und trotzdem sind es für sie echte Freunde. Laut einer Pew Research-Studie von 2024 zu Jugendlichen hat etwa die Hälfte aller Teen-Gamer mindestens einen echten Freund über ein Spiel gefunden. Bei denen, die sich selbst klar als Gamer identifizieren, sind es sogar 68%. Und je nach Kontext ist die Kommunikation unter Gamern auch gar nicht so toxisch, wie oft behauptet wird. Pena und Hancock haben 2006 den Chat eines Online-Spiels analysiert und sie haben über 2 Wochen etwa 5.800 öffentliche Textnachrichten aufgezeichnet, ohne dass die Spieler wussten, dass sie beobachtet werden. Die Erlaubnis haben sie sich dann hinterher geholt. Das Ergebnis: emotionale und soziale Nachrichten waren 3-mal so häufig wie spielbezogene. Und davon waren 3/4 positiv, nur 1/4 negativ. Jetzt muss man dazu sagen, die Studie ist alt, hat nur Textchat untersucht und lief auf einem sogenannten Clan-Server, also einer festen Gruppe von Spielern, die sich größtenteils schon vorher kannten. Was in einer heutigen Ranked Lobby mit Fremden und Voice-Chat passiert, ist damit nicht abgedeckt. Eine aktuelle Studie aus 2026 von einem italienischen Team um Ariana Boldi im Games for Health Journal hat deswegen nochmal bei Call of Duty Warzone reingeschaut. Diesmal nach Gruppen sortiert: Casual-Spieler und E-Sport-Spieler. Ergebnis: Bei Casuals dominiert der soziale Austausch. Im E-Sport-Turnier geht es eher um Strategie. Der Ton hängt also stark vom Kontext ab. Was beide Studien aber übereinstimmend zeigen: In Multiplayer-Spielen wird insgesamt viel mehr geredet und gelacht als geschimpft. Die lauten Toxic-Minderheiten wirken in der Wahrnehmung oft größer, als sie tatsächlich sind. Aber wie gesagt, zu toxischem Verhalten in Videospielen kommt nochmal ein eigenes Video. Wenn du das nicht verpassen willst, dann abonniere jetzt gern den Kanal. Das Ganze wird gerade auch noch wichtiger, denn laut aktueller Forschung fühlen sich etwa 57% aller Erwachsenen in westlichen Ländern chronisch einsam. In einer Welt, in der klassische Vereinsstrukturen schrumpfen und man nach dem Umzug oft niemanden kennt, wird der Discord-Call zu einem der stabilsten
sozialen Anker, den viele Leute brauchen. Kompetitiver Multiplayer ist außerdem einer der wenigen Räume, in denen Männer relativ ungezwungen miteinander reden, während sie etwas tun. Viele Männer tun sich nämlich schwer mit Situationen, in denen man sich nur gegenüber sitzt und redet. Reden, während man gemeinsam etwas tut, funktioniert viel einfacher. Früher war das eher limitiert auf zum Beispiel Schrauben oder Fußball schauen oder Angeln und heute ist es eben auch Valorant. Und bevor jemand in den Kommentaren fragt, wie das bei Spielerinnen aussieht, der Mechanismus funktioniert genauso. Frauen, die kompetitiv zocken, finden dort dieselbe Art von Gemeinschaft. Nur ist die Landschaft drumherum oft eine andere, weil Frauen in kompetitiven Gaming häufiger mit Belästigung und genderbezogener Toxizität konfrontiert sind. Aber alles in allem klingt es nach einem positiven Hebel. Trotzdem gibt es einen Punkt, den wir nicht weglassen sollten. Jeder, der länger kompetitiv spielt, kennt auch die andere Seite. 5 Stunden ranked, danach leer vorm Bildschirm, frustriert und ausgelaugt. Und gleichzeitig das Gefühl, genau jetzt nochmal eine Runde starten zu müssen. Und wenn das passiert, kippt irgendwo was. Die Forschung zeigt dabei ziemlich klar, nicht die Menge entscheidet, sondern die Funktion, also wofür man spielt. Der norwegische Psychologe Frode Stenseng hat dafür 2 Begriffe geprägt. Self-Expansion heißt, du spielst, um dich zu erholen oder Spaß zu haben und kommst mit mehr Energie raus als vorher. Self-Suppression heißt, du spielst, um etwas nicht fühlen zu müssen und kommst gestresster raus als vorher. Die Frage ist also nicht, wie viel spiele ich, sondern eher, wie geht es mir, wenn ich damit aufhöre und mal in mich reinschaue. Ein einfacher Check, wenn ihr ein Wochenende mal nicht spielt, weil ihr was anderes Schönes vorhabt, fehlt euch das Spiel schmerzhaft oder ist es okay? Wenn es sich okay anfühlt und du kannst dich auch anderweitig beschäftigen, Herrgott, dann ist alles gut. Wenn sich das aber wie ein Entzug anfühlt, dann lohnt es sich ehrlich mit sich zu sein. Und das heißt nicht, dass du nie wieder zocken solltest, das heißt einfach nur, vielleicht solltest du mal eine Pause machen und in dich reinhören und schauen, was mit dir so passiert. Und danach bewusster spielen und das Ganze nicht als Selbstverständlichkeit ansehen. Vielleicht fragt ihr euch, warum wir das alles so detailliert durchgehen. Die ehrliche Antwort ist, weil kompetitive Multiplayer-Spieler zu den am meisten missverstandenen Gamern überhaupt gehören. Jeder kennt doch das Klischee, das toxische Kellerkind, das auf seine Mitspieler einflamet und sein Leben verschwendet. Und ja, sicherlich gibt's die, aber das ist die laute Minderheit, nicht die Regel. Die Regel sind einfach chillige Leute, die sich nach einem anstrengenden Tag in eine Lobby setzen, um mit Freunden zu lachen. Leute, die den einen Moment jagen, in dem alles passt. Leute, die in einem Spiel ohne Ende eine Identität und eine Gemeinschaft gefunden haben, die sie im echten Leben in dieser Dichte oft gar nicht bekommen. Das ist nicht dasselbe wie Dark Souls spielen oder Open World entdecken, es ist eine eigene Form von Gaming, mit eigener Psychologie und eigenen Gründen und die verdient es, auch so erklärt zu werden. Wenn ihr euch in diesem Video wiedererkannt habt, auch nur in einem der Punkte, dann war genau das der Sinn der ganzen Sache. Und weil es einfach manchmal hilft, zu verstehen, warum man tut, was man tut und weil man sich dann weniger allein fühlt. Das war's erstmal von mir. Wenn dir das Video gefallen hat, dann hoffe ich, dass ich mir ein Like verdient habe. Wenn du am Handy bist, vielleicht sogar ein Hype. Wenn du was zu sagen hast, dann unbedingt in die Kommentare damit. Und wenn du nichts mehr verpassen willst, dann abonniere unbedingt den Kanal und schau die anderen Videos über Psychologie und Gaming. In nächster Zeit werde ich auch Kanalmitgliedschaften anbieten, wo wir ganz zwanglos in einer Art Longplay über solche Dinge reden werden. Also wenn dich das interessiert und du den Kanal noch weiter unterstützen möchtest, dann halte auf jeden Fall in nächster Zeit die Augen für offen. Ich freue mich schon aufs nächste Mal.